Hallo, liebe Leute, willkommen zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Wir sind noch hier im North Bowerstone. Mal in North Bowerstone. Ich habe jetzt ein bisschen versucht, sie zu beeindrucken und so alles, aber es nützt nichts. Ich habe wirklich viel versucht und es geht gar nicht. Ich weiß nicht, was los ist. Ich weiß nicht, wieso es funktioniert. Normalerweise sollte es funktionieren, ich weiß es. Aber mega komisch. Ich glaube, ich habe einen Bug gefunden im Spiel. Oder ich bin ungeschickt. Könnte auch gut sein. Unheimlich. Hey. Tut mir leid, aber Ich habe das verstehe ich nicht. Ich habe versucht, mehrmals mit anderen Leuten. Hey. Kann ich ganz folgen. Netter zu mir seid, beende ich diese Ehe. Nein, das kann ich nicht. Ich darf es nicht beenden. Ich darf unsere Beziehung nicht beenden. Sonst kann ich auch die verdammte Dämonentür nicht aufmachen. Die hat ja gemerkt, sie wird sonst noch hässig auf mich und nachher wird sie eher beenden. Und das wollen wir ja momentan nicht. Also, die Banditen von Zwillingskling wollen uns den Tod von Zwillingskling rächen. Das können sie gerne machen. Er hat nichts Böses gemacht, er war ja ein Räuber gewesen und hat andere Leute ausgeraubt und alles, oder? Wieso hat er ihn nicht so umbringen? Ist das so nett gewesen? Du, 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 du. Ich komme! Also ich müsse jetzt gerade momentan. Ich nehme schon eine andere Waffe raus. So. Ich muss jetzt momentan, wenn die mich jetzt nicht täuschen, zu Lichwood Friedhof gehen. Und dort etwas finden. Du kommst nicht vorbei. Stirb. Ich mache es gerade, wo ich will, ein bisschen die Liste aufleveln. Dass ich nachher ein bisschen weniger zahlen muss für ein paar Sachen, die ich gerne kaufen will. Was kostet es mega viel momentan. So, da haben wir alles. Oh ne, da jetzt noch einer. Hi! Also, spielmässig kann ich noch erzählen, ist Fable 2. Oh. Ist Fable. Hallo! Sie bringt mich um. Hey, das hat mich fast umgebracht. Also, wie sagt man? Das kann ich nicht so sagen. Gameplay-mäßig ist Fable 2 nicht eine grosse Veränderung. Es ist schon ein bisschen schlechter, finde ich, als 1. Aber Story finde ich sehr, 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 sehr interessant. Und ja, das 3 ist auch noch ziemlich gut gemacht, nur dass es noch schlimmer ist geworden mit dem. Der hat ja gemerkt. Wo geht der her? Der hat ja gesagt, Zauber in diesem Spiel hat mega viel. Und das hat es nachher im 3, wenn ich mich jetzt nicht täusche, sind es nur noch 6. Ich glaube, nur noch 6 Zauber sind es im Ganzen. Klar, hier, ihr merkt, ich habe nicht mehr als ja, 2, mal, ja, 6, ja, 9 Zauber im Ganzen und ich brauche nicht mal alle. Aber das ist nebensächlich. Also, ich mache jetzt schon einen Zauber hier, bevor ich sterbe. Jetzt nochmal. So. Ich mache es extra, weil ich eben ein bisschen Erfahrung bekommen für den Zauber. Und im 2 sogar ist es so, je mehr Zauber ich brauche, desto, wie sagt man, ich verändere mich einfach nachher sehr, sehr viel auch noch. Hier eher weniger, wie es aussieht. Das ist schade. Weil wir bekommen so, wie kann ich sagen, so sehr Interessante Tätowierung auf der Haut. Und es gefällt mir. Ah, da hat eine Kiste. Hey, Kiste. Was gibt's in dieser Kiste denn? Mal schauen. Eine Flammenverstärkung. Jetzt weiß ich gerade nicht, habe ich letztes Mal. Oh, das sind Tote gewesen. Da haben sie die Leute umgebracht. Ja, Scharfrichter Hügel. Scharf oder scharf? Ich weiß gerade nicht mehr. Scharfrichter. Lutchfield Friedhof. Mal schauen, was uns da erwartet. Sprecht mit dem Totengräber. Ich habe gemerkt, da hat es nicht einmal eine Mission gegeben für uns. Nicht mal eine Mission habe ich bekommen. Ich kann euch hierher gehen und ja, haben unsere Mission. Hi! Der Monitor dort oben, da hat es einen. Die Friedhofstore sind verschlossen. Der elende Trottel da drin macht einfach nicht auf. Da ich nicht rein kann, ziehe ich besser weiter. Der Tod. Ups, sorry, Oh, das sorry. ist dumm, die Tore sind abgeschlossen. Ich würde mir die Mühe sparen, der Totengräber macht nicht auf. Er sitzt nur in der Hütte und spricht mit seinem komischen Freund. Ah, jetzt habe ich aber genug, ich hau ab. Und ich habe so lange gewartet, bis ich hierher komme. Okay. Ihr habt einen ganzen Satz. Das muss doch ein Vermögen wert sein. Ja, ich habe die Krypta aufgeknackt und da lag das Zeugs einfach so rum. Ihr solltet es besser verstecken, damit es niemand stiehlt. Keine Sorge, hab's überall auf dem Gelände verteilt. Das findet niemand, nicht mal die Untoten, die überall rumkrauchen. Das Einzige, was ich nicht mehr verstecken konnte, bevor sie kamen, war der Helm. Momentan ist alles in Ordnung und ich halte die Tore verschlossen, bis ich alles verscherbeln kann. Psst, was war das? Da draußen ist doch jemand. Ich verschwinde lieber. Ja, raus aus meinem Haus, verdammter Bauernlümmel. Alles klar, ich gehe ja schon. Ich wollte nur einen Platz zum Schlafen. Hey, Was ist denn das? Die Gilde steckt ihre Nase in Dinge, die sie nichts angehen? Warum erledigt ihr nicht ein paar echte Kriminelle? Bei den Toten rumzuschnüffeln, so etwas gehört verboten. Bleibt mir vom Leib! Verdammt nochmal. So redest du nicht mit mir. Das kann verdammt nochmal nicht sein. Einfach so unrespektvoll, wie der war. Ah, Spaten. Ja, da hätte ich jetzt als allererstes meine Spaten bekommen. Und alle anderen Missionen hätte ich noch nicht können machen. Ah, hallo. Unterwegs im Auftrag der Gilde, hä? Ihr wollt wohl durch die Tore des alten Königreichs. Tja, die sind seit Generationen nicht mehr geöffnet worden. Nur Nostro, der Torwächter, soll sie öffnen können. Der alte Nostro ist aber vor ein paar hundert Jahren abgekratzt und da hat er sein Geheimnis mit ins Grab genommen. Schätze, ihr wollt auf den Friedhof? Na, dann gehen wir mal. Nostros Krypta liegt am anderen Ende des Friedhofs, jenseits des Flusses, oben auf dem Hügel. Also, gehen wir. Seht, Kein Problem. die Untoten erheben sich wieder. Ich habe euch gewarnt. Wir kommen mit. Also. So. Oh. Zuerst, das allererste Mal, wo ich hier war, wo ich eben zuerst mal das Spiel gespielt habe, habe ich mega Angst gehabt von der. Hoppala! Egal, ich habe ihn umgebracht. Bevor ich jetzt dort raufgehe, wollte ich etwas machen. Ich tue jetzt angeln. Wo ich finde da etwas da oben. Normalerweise. Oder besser gesagt, hier im Teich hinten. Ja, nimm. Hör auf! Sollte aber auch nicht so schwierig sein. Also ich weiß jetzt nicht, ob ich es schon jetzt finde oder später. Muss mal schauen. Je nachdem, was ich jetzt bekomme. Ja, Silberschlüssel, okay, ich bekomme es jetzt noch nicht. Es ist gut, dass ich den umgebracht habe, der wäre mir nur im Weg gewesen die ganze Zeit. Die einfachsten Gegner, aber auch manchmal die mühsamsten. So. Da kommen jetzt noch mehrere raus, aber das interessiert mich jetzt nicht. No, es interessiert mich. Vielleicht noch im Weg. So. Ich habe das Gefühl, ich kann hinter den Zombies oder Untoten nicht den Täterangriff machen. Das ist ganz komisch. Autsch. Und den Berserker-Modus habe ich auch selten benutzt jetzt. Tja, es funktioniert gleich. Irgendwie. Ah. Ich will echt nur sterben. So, habe ich mich selber geheilt. Aber schon komisch, dass ich den nur mit einem Schlag umgebracht habe. Krass. Ups. Okay. Komisch. Meine Rüstung, mein Helm, mein Schild und mein Schwert. Bringt mir das, sei euch Durchgang gewährt. Sei euch Durchgang gewährt. Ich finde irgendwie, wie sieht jetzt der Tote hier synchronisiert haben. Das ist ziemlich gut gemacht. Ich weiß nicht wieso, es gefällt mir einfach. Angelrute! Ja, da werden wir auch die Angelrute bekommen. Yay. Das interessiert mich am wenigsten. Also. Gehen wir da runter. Es zeigt ja an, wo wir die Sachen finden. Jetzt hier. Also. Ja, jetzt können wir auch taktisch durchgehen, aber nein. Mach es so, wie ich es immer gemacht habe und erst mit dem Toten reden. Und dann gehe ich die Sachen holen. Was macht's? So hat sie ja das Spiel normalerweise wollen. So, Schild. Nostros Schild. Das sieht wunderschön aus. Es ist ein bisschen schade, dass wir die Rüstung und so nicht bekommen. Oder vielleicht kann man es kaufen jetzt mit dem DLC. Aber ich habe es auch noch nicht gesehen. Da ist die Rüstung. Ja. Ist stark genug, den gröbsten Angriffen zu widerstehen. Aber eine dünne Rostschicht zerfällt beim Anfassen zu Staub. Ja, das ist ein bisschen schade. Rutsch, die Waffe ist ziemlich geil. So. Das ist jetzt unlogisch finde, dass sie manchmal aus dem Boden vom wie heißt jetzt das? Ups. Okay, ich hab mich geheilt. Ja, lass mir Ruhe. Und da ist der Schwert. Genau. Die Jahre haben dieses Schwert stumpf werden und seinen Glanz verblassen lassen. Im Kampf wäre er wohl nahezu nutzlos. Das ist schade für diese Waffe. Wirklich mega schade. Ja, hey! Ja, da merkt ihr, wie mühsam manchmal die Toten sind, oder? Ich komme echt vom Boden raus und will mich nur nerven. Wir nehmen jetzt noch das letzte Ding und das ist der Nostros Helm. Dem Inneren des Helms entströmt seltsame Gerüche. Sein Gewicht würde durchschnittlichen Menschen das Genick brechen. Okay. Die Säge. Was bekomme ich noch? Fertigkeitstrank. Autsch. Ja, bleib ruhig. Bleib ruhig, habe ich gesagt. So. Aber ich muss mal sagen, für jetzt, für heute ist wieder mal Schluss. Falls euch das Video gefallen hat, bitte eine Bewertung und einen Kommentar hinterlassen. Und sonst bis zum nächsten Mal. Tüdelü!